hörte mir soeben den albernen Idioten an, der ich vor 30 Jahren war. Kaum zu glauben, dass ich je so blöde gewesen bin. Diese Stimme. Gott sei Dank ist das wenigstens alles aus und vorbei. Was für Augen sie hatte. Da lag alles drin. Alles. Der ganz alte Dreckball. Alles Licht und Dunkel. Alle Hungersnot und Völlerei der Jahrhunderte. Sich das entgehen zu lassen, mein Gott. Es hätte ihn von seinen Hausaufgaben ablenken können. Vielleicht hatte er ja recht. Vielleicht hatte er recht. Nichts mehr zu sagen. Nicht einmal mehr Piep. Es ist schon ein Jahr heutzutage. Bitteres Wiederkäuen und harter Stuhl. Man schwelgte im Wort Spule. Spule. Glücklichster Moment der letzten 500.000. Ah. 17 Exemplare verkauft, davon 11 zum Großhandelspreis an öffentliche Leihbüchereien in Übersee. Werde bekannt? Ein Pfund, 6 Schilling, ein paar Pence, vielleicht 8. Wagte mich ein, zwei Mal hinaus, ehe der Sommer erfror. Saß im Park in Träumen ertrunken und brannte darauf, zu enden. Letzte Hirngespinste. Schluss damit! Sah mir die Augen aus dem Kopf, indem ich wieder einmal Effi las, wieder einmal unter Tränen. Hätte mit ihr glücklich werden können. Da oben an der Ostsee, den Kiefern, den Dünen? Nicht? Und sie? Fanny kam ein paar Mal vorbei. Klappriges, altes Hurengespenst. Konnte auch nicht viel machen. War aber immerhin besser als zwischen Daumen und Zeigefinger. Beim letzten Mal war es gar nicht so schlecht. Wie bringst du das nur fertig in deinem Alter, hat sie gefragt. Und ich habe ihr geantwortet, dass... ich mich mein Leben lang für sie aufgespart habe. Manchmal denke ich, ob ein letzter Versuch nicht vielleicht doch... Sauf deine Flasche leer und leg dich in die Falle.
Setz diese Faselei morgen fort oder lass es dabei bleiben. Lass es dabei bleiben! Leg dich ins Dunkel auf deine Kissen gestützt und wandere. Sei wieder in der Talschlucht an heiligen Abend, um Stechpalmen zu suchen mit den roten Beeren. Sei wieder auf dem Crow Cane an einem Sonntagmorgen im Nebel mit der Hündin und lausche den Glocken. Sei wieder! Sei wieder! All dies alte Elend. Einmal war nicht genug für dich. Sink auf sie nieder.